Und ich glaube auch, Freunde bewahren dich vor Problemen, aber beste Freunde reiten dich erst richtig rein. Oder? Vor ein paar Jahren hat mein Bruder geheiratet und ich habe ihm gesagt, ich schwör's dir, bitte pass auf, dass ich nicht zu viel trinke. Meine Familie, Verwandte sind da, bitte pass auf, dass ich... Digga, er steht wie ein möchtegern ernstzunehmender Erwachsener vor mir, so möchtegern seriös und sagt, Digga, ich pass auf dich auf. Überhaupt gar kein Thema, du kannst dich auf mich verlassen. Habe ich dich jemals im Stich gelassen? Ich so, okay, gut, ich vertraue dir. Und ich schwöre dir bei Gott, 3 Stunden später bin ich auf der Tanzfläche sturzbesoffen und mach den Verkehrspolizisten. Und man sollte, mein Erkan würde gleich auf die Tanzfläche kommen, mich runterholen. Was macht er? Er steht direkt daneben und feuert mich an. Am nächsten Tag habe ich ihn zur Rede gestellt. Alter, warum hast du nicht auf mich aufgepasst? Und da sagt er voll überzeugend, Digga, du hast dich nicht blamiert. Das waren unglaubliche Tanzmoves. Ich habe noch nie so etwas, ich dachte für einen Moment, Ascher sei auf der Hochzeit.